Leute. Ach, das war die falsche Taste, sorry, Leute. Vielleicht kriegen wir ja hier was schon hin. Versuchen wir mal das hier mal. Kick, was Leute. Nett, aber nicht böse genug. Ey, dreh einfach mal ein bisschen hoch, mal kicken, was hier läuft. Krank ist das. Da passiert da gar nichts, sag mal. Echt raus hier. Das ist ein bisschen mieser hier. Oh. Scheiße, Wand an. Abgefahren. Mies. Alter, das ganze Brett. Ich fass nichts an, Leute, meine Hände sind hier. Ach du Kacke, wie das alt wackelt, Alter. Leute! Tschüss! Wie abartig ist das denn? Abgefahren. Zieht euch das rein, Alter. Ach du Scheiße, wie das hier alt wackelt, Alter. Das ist heftig. Erstaunlicherweise fallen die nicht weiter runter, die gehen nur bis Rand, ja, aber die bewegen sich auch schon. Das ganze Brett hat gewackelt, so, Punkt 1. Das Ding, da hat richtig vibriert. Und auch mein Schrank hier, der hat auch schon. Oh, war ja, Leute.